Ich bin im Schweizer Militär und nehme für eine ganze Woche mit. Einen wunderschönen guten Morgen miteinander. Es ist 6 Uhr morgen, jetzt geht es zum Zug und dann in die Kaserne. So, endlich am Bahnhof geschafft. Es Red Bull darf natürlich nicht fehlen. Ich glaube, ich werde flutschnass sein, bevor ich überhaupt in der Kaserne bin. So, bin endlich angekommen in der Kaserne. Jetzt muss ich schauen, dass ich Bettzeug bekomme, und dann geht es auch schon direkt weiter. Ich bin auf dem Feld und jetzt geht dann gerade das allererste Mal HG schiessen, das heisst Handgranaten. Dort hinten werden jetzt Handgranaten geschossen. Alter, das tätscht wie keine Ahnung was. Oho! Halb Viertel ab elf, jetzt schauen wir noch schauen, wie die neuen Rekruten das allererste Mal eine Blendgranate schmeißen. Jetzt gibt es erstmal etwas zu Mittagessen und dann geht es direkt weiter. Ich bin fertig mit meinem Meeting, das 3 Stunden lang gegangen ist. Jetzt gehen wir noch schnell etwas posten für ein paar Snacks. Ganz, ganz wichtig. Bevor ich am Anfang weg kann, werde ich einfach informiert, was ich die ganze Woche muss machen muss. Ich bin jetzt eher so ein bisschen das Mädchen für alles diese Woche. Wenn irgendjemand, der beruflich im Militär arbeitet, meine Hilfe braucht, fahre ich dort hin, hilfe, fahre wieder zurück und dann heisst es chillen. Ich sage euch, das ist einer der besten Militärsnacks. So allgemein so Salami-Sticks oder so. Jetzt mein Bett hier bekommen und dann höre ich jeden Morgen die neuen Rekruten, die die Nationalhymne singen. Die, die mich schon ein bisschen länger verfolgen, die wissen, mein Bett wird immer zuletzt gemacht im Militär. Ich bin euch ehrlich, ich hoffe, es schnarcht keiner. Wirklich? Ja. Fuck. Es ist gemacht, es sieht jetzt halt, naja gut, also es ist nicht super sauber, aber es ist okay. Zum Abschluss vom Tag gehen wir jetzt noch etwas essen. Merci mal übrigens für die ganzen Follows, die in der letzten Zeit dazugekommen sind. Vielen lieben Dank. Schön, dass ihr da seid und jetzt einen schönen Abend euch.